Bei der Fußball-Weltmeisterschaft 2010, da geht es in dem Lied Waka Waka um Soldaten, die reiten und in den Dreck fallen und sich im Staub wieder runterklopfen und wieder aufsteigen. Das habe ich unten mit der Hirnzelle und dem Pferd gemalt. Und genau bei Waka Waka heißt es auch, du wirst von allen beobachtet, deswegen habe ich das freundliche Gesicht links oben gemalt. Und in der sächsischen Regionalhymne heißt es, da geht es an einem Wagen.